Es gibt Momente, in denen ich einfach nur schweigen möchte. Nur ich, die Straße und diese stille, verschneite Landschaft. Diese ruhige, melancholische Stimmung habe ich in mein Atelier mitgenommen und wollte aus dieser Ruhe heraus malen. Komme mit mir auf diese kreative, intuitive Reise. Lehne dich zurück, entspanne und genieße diesen Film und lass dich natürlich inspirieren. Ich bin Elena Büchel und ich male intuitiv. Das bedeutet, dass ich niemals im Voraus weiß, wohin mich die Reise führt. Heute beginne ich dieses neue Gemälde mit einer Collage. Für mich ist das ein sanftes Hineingleiten in den kreativen Prozess, ohne starke Gefühle, ohne Druck, einfach Schritt für Schritt. Ich lasse mich führen, vertraue meiner inneren Stimme und dann schauen wir gemeinsam, was sich zeigen möchte und was aus all dem entstehen wird. Ich genieße gerade diese Zeit im Atelier und denke darüber nach, wie selten wir uns erlauben, wirklich durchzuatmen. Wie oft wir von einem Termin zum nächsten laufen, immer in Gedanken, immer unter Strom. Und irgendwann spüren wir gar nicht mehr, wie müde wir eigentlich sind. Der Winter bringt etwas mit, das wir im Sommer kaum wahrnehmen. Eine Einladung, langsamer zu werden. Die Tage sind kurz, die Abende und Nächte lang. Und vielleicht ist es genau die Zeit, in der wir uns wieder uns selbst begegnen dürfen. Die Dunkelheit, die Stille, dieses Innehalten. Es öffnet einen Raum, den wir im Alltag oft verlieren. Einen Raum, in dem wir wieder fühlen, was in uns ist, ohne es wegzudrücken und auch ohne es zu erklären. Und genau in solchen Momenten entsteht bei mir intuitive Kunst. Nicht aus einem Plan oder einer Skizze, nicht weil es schön werden soll, sondern weil mein Inneres endlich die Chance bekommt, sich auszudrücken. Intuitives Malen ist wie ein tiefes Ausatmen, ein Ort, an dem alles sein darf. Melancholie, Ruhe, Sehnsucht, Fragen, Licht oder auch Schmerz. Und manchmal entsteht daraus ein Bild, das mehr sagt, als ich je in Worte fassen könnte. Dieses Gemälde ist aus genau diesem Wintermoment heraus entstanden, aus Stille, aus Gefühl, aus der Sehnsucht nach einem kleinen, heiligen Raum in mir selbst. Und dann entstand etwas, was mich total überrascht hat.
Wenn wir endlich zur Ruhe kommen, taucht in uns oft etwas auf, das im lauten Alltag keinen Raum findet. Manchmal sind es leise Gefühle, manchmal alte Erinnerungen und manchmal etwas, das schon lange nach Ausdruck sucht. Während ich Schicht für Schicht gearbeitet habe, hat das Bild angefangen, seine eigene Sprache zu sprechen, seine eigene Geschichte zu erzählen. Ich mache kurze Pause, um durchzuatmen und das Bild in dieser Phase jetzt auf mich wirken zu lassen, weil das Thema, was sich da jetzt gezeigt hat, ist sehr verstörend, sehr erschreckend. Und die Sache ist die, wenn wir intuitiv malen, dann gilt es, all das, was ich zeigen möchte, anzunehmen, wertfrei zu bleiben. Nur dann kann sich die Seele öffnen. Nur dann beginnt sie zu sprechen. Und nun war ich bereit, weiterzumalen. Wenn ich mich innerlich öffne und wirklich lausche, zeigen sich die Bilder, die lange gewartet haben. Und genau aus diesem stillen Raum heraus malte ich, getragen, vertrauend und furchtlos. Hier an dieser Stelle im Prozess merkte ich, dass ich mich verrannt hatte. Ich war tief in ein Detail, in ein Muster eingestiegen, das nicht mehr zu dem Gefühl des Bildes passte. Es war völlig deplatziert und ich fühlte mich wirklich in der Sackgasse. Das ist manchmal so, dass uns das Malen in Sackgassen führt. Und dann hilft es, ehrlich hinzuschauen und loszulassen. Also übermalte ich alles wieder und fand so zurück zu dem, was dieses Bild wirklich erzählen wollte. So, ich habe jetzt alles zur Seite gelegt. Ich kann sagen, ich bin fertig. Es kann sein, dass ich noch hier und da nacharbeiten werde, aber das Thema ist jetzt klar. Was ich noch nicht genau weiß, was das hier ist, das kam zum Schluss. Das ist ein Symbol für etwas. Was meinst du? Was ist das für ein Symbol? Ich bin sehr gespannt auf deine Gedanken zum Bild, zum Symbol und überhaupt möchte ich erfahren, wie fandest du das Ganze? Wie ist das für dich gewesen? Ich bin sehr gespannt. Ach, ich habe gerade eine Idee.
Ich mache das noch. So, jetzt glaube ich, ist es fertig. Also schreibe mir. Ich freue mich sehr und gehe sehr gerne in den Austausch mit dir. Und ich möchte noch etwas mit dir teilen. Mein Mentoring-Programm. Die Anmeldung ist bereits möglich. Es wird im Jahr 2026 2 Durchläufe geben für mein Mentoring-Programm im Winter und im Sommer. Die Anmeldung ist zu beiden Durchläufen jetzt schon möglich. Worum geht es da? Wir arbeiten an unserem inneren Kind und schauen uns die ganzen Themen an, die mit unseren alten Prägungen zu tun haben. Zum Beispiel, wenn wir bestimmte Glaubenssätze verinnerlicht haben, die uns im Leben ausbremsen, die uns zurückhalten. Wie so ein Klotz am Bein schleppen wir das durch das Leben mit und schaffen es nicht, uns davon zu befreien, um in Leichtigkeit zu kommen. Das ist also eine Chance für dich, genau das zu tun, daran zu arbeiten, loszulassen, zu erkennen, was dich alles geprägt hat, was man dir auf den Weg in deinen Rucksack mitgegeben hat. Du hast die Möglichkeit, das alles loszulassen und ein erfülltes und glückliches Leben zu führen. Ich freue mich auf dich, melde dich an. Wir werden 8 Wochen zusammen verbringen und ich kann dir versprechen, dass das eine sehr prägende Zeit wird, die höchstwahrscheinlich dein Leben verändert. Habe ich zu viel versprochen? Ich glaube nicht. Wir sehen uns!